Das kann ich nicht mit ansehen, Tulipa. Ich liebe euch doch. Ich überlasse euch nicht diesem dummen August. Oh weh. Tulipa, geh zurück. Tulipa, kommt mit mir. Fast. Gar nicht so einfach mit Stelzen zu laufen, was? Hopp, hopp, hoppla! Fang mich, wenn du kannst, du Sinister Minister! Was kommt denn da? Sahnetorten! Was für eine wundervolle Vorstellung! Wir haben es geschafft, der große Narr ist geheilt! Ach, das tut gut zu lachen! Wie konnte ich das nur vergessen? Ja, die Schlange hat mich ausgenutzt. Wir sind ein Volk, das gerne lacht und nichts und niemand darf uns daran hindern. Ich war blind vor Eifersucht. Es tut mir so leid. Tulipa, Momo, ihr habt mich gerührt und ihr habt mich zum Lachen gebracht. Ihr beide seid würdig für meine Nachfolge. Ihr könnt das feine Gleichgewicht zwischen Lachen und Weinen bewahren. Und was sollen wir jetzt mit ihm machen? Mir? Ihr wart so grausam zu mir, Malefiz. Ja, ich war verblendet in meiner Leidenschaft für euch. Macht mit mir, was ihr wollt. Ich verdiene kein Erbarmen. Ihr wart unter dem Einfluss der Schlange. Sie hat eure Eifersucht ausgenutzt und euch dafür alle Vernunft genommen. Oh ja. Deshalb haben wir beschlossen, euch zum Schreiben von Tragikomödien zu verurteilen. Denn das Leben besteht aus Glück und Unglück. Die Schönheit der Welt liegt in ihrer Vielfalt. Wundervoll. Es gibt nichts Traurigeres als strenge Urteilssprüche und Gefängnisstrafen. Und für unsere Retter, welche Belohnung darf's denn sein? Oh, überhaupt nichts. Euer Glück ist uns Dank genug. Es sei denn, ich habe doch eine Idee. Ich möchte einem Freund ein Geschenk machen. Ihr werdet mir beide fehlen. Wir haben noch ein kleines Geschenk für dich, Minelli. Sie kommen aus dem Schuhschrank des großen Narren. Ich hoffe, sie passen dir. Oh, vielen Dank. Vorbei die Zeit der schlechten Witze über zu kleine Schuhe. Meine liebe Rose, so endet meine Reise zum Planeten der Narren. Ich hoffe, bald wieder dein schönes Lachen zu hören. Bis dahin lebe glücklich, meine Rose. Dein Prinz. Oh, wie romantisch. Mein lieber Prinz, wann kehrst du nur wieder zurück? Auf bald.